Halleluja, lobt den Namen des Herrn, lobt ihr Knechte des Herrn, Halleluja. Denn gut ist der Herr, spielt seinem Namen, denn er ist lieblich. Ja, ich habe erkannt, dass der Herr groß ist. Unser Herr ist größer als alle Götter. Alles, was dem Herrn wohlgefällt, tut er im Himmel und auf der Erde, in den Meeren und in allen Tiefen. Der Nebelschwaden aufsteigen lässt vom Ende der Erde, der Blitze zum Regen macht, der den Wind herausführt aus seinen Vorratskammern. Herr, dein Name währt ewig. Herr, dein Lob von Geschlecht zu Geschlecht. Okay.